Ich habe mir vor ungefähr 2 Wochen wieder Tinder gemacht und dann hat sich da 'n Gespräch etabliert zwischen mir und 'ner Frau. Dann haben wir uns relativ spontan und impulsiv getroffen, hatten 'n sehr schönen Abend zusammen, auch sehr intensiv und 2 Tage später wurde ich geghostet. Dieses Zuckerbrot und Peitsche, Hü und Hott, Liebe und Liebesentzug. Das ist etwas, was in uns wirklich auf der neurobiologischen Ebene ein Modell im Gehirn erzeugt wie Sucht. Lass dieses Spielchen, ja, dieses Ich mache mich interessant, indem ich mich entziehe. Je authentischer wir sind, desto größer ist die Wahrscheinlichkeit, dass wir auch den richtigen Menschen in unser Leben ziehen können, mit dem wir eben eine gesunde Beziehung entwickeln können, die eben nicht von diesen Spielchen lebt. Mindseed mit Leon Heimann. Dr. Britta Papay ist Narzissmusexpertin und Paartherapeutin und spricht über Beziehungen auf eine Art und Weise, die viele erstmal irritiert. Sehr klar, sehr direkt und oft unbequemer, als man es gewohnt ist. Denn wenn wir über Ghosting sprechen, geht es nicht nur um schlechtes Datingverhalten. Es geht um etwas Tieferes, um Dynamiken, die sich im Gehirn wie eine Sucht festsetzen, um dieses Muster aus Nähe und plötzlichem Entzug, das uns emotional komplett aus dem Gleichgewicht bringen kann, selbst nach nur einer Nacht. Ich wollte mit Britta sprechen, weil sie diese Mechanismen nicht beschönigt. Sie benennt klar, was viele lieber relativieren und zeigt, warum wir immer wieder in genau die Verbindungen geraten, die uns eigentlich nicht gut tun. In dieser Folge verstehst du, warum dich bestimmte Menschen so stark triggern, was wirklich hinter Ghosting steckt, wie sogenannte Traumabindung entsteht und warum Authentizität oft der einzige Ausweg aus diesen toxischen Dynamiken ist. Und wenn dich Gespräche über Beziehungen und mentale Gesundheit interessieren, dann abonniere den Kanal doch gerne mal kostenlos auf YouTube oder Spotify. Damit unterstützt du den Podcast und sorgst dafür, dass wir weiterhin solche Gespräche führen können. Ich wünsche dir viele spannende Erkenntnisse bei dieser Folge Mindset Podcast, deinem Ort für mentale Gesundheit und persönliche Entwicklung. Britta, ich wollte dich einmal was Persönliches fragen, was, denke ich, auch viele Menschen interessiert. Und dazu möchte ich kurz eine kleine Story erzählen, die mir vor 2 Wochen passiert ist. Ich habe mir vor ungefähr 2 Wochen wieder Tinder gemacht, also eine Dating-Plattform, und, habe da so ein bisschen nebenbei rumgeswiped, ne? Sagt man ja heutzutage, macht man dann ja so. So links, rechts, so. Genau, Mhm. nebenbei, und dann hat sich da ein Gespräch etabliert zwischen mir und 'ner Frau. Dann haben wir uns, relativ spontan und impulsiv getroffen, hatten 'n sehr schönen Abend zusammen, auch sehr intensiv, und 2 Tage später wurde ich geghostet. Und das hat mich, tatsächlich irgendwie, obwohl ich ja sie noch gar nicht wirklich kannte oder aber einfach dieses, aus dem Nichts sehr intensive Erfahrung und dann so 'n Drop und dann so 'n Fallenlassen, hat bei mir was ausgelöst hormonell, dass ich also, ich würde sagen, 2, 3 Tage wirklich so irgendwie aus der Balance war. Und dieses Phänomen des Ghostings, das kennen ja viele, ne, auch grade bei so Dating-Apps. Hat das was mit Narzissmus zu tun? Ich muss jetzt gleich als erstes an Steffi denken, die sagen würde, das könnte Bindungsangst sein. Also, was bedeutet Ghosting? Ja, Ghosting bedeutet ja, ich, verschwinde einfach von der Bildfläche. Ja, ich habe dich getroffen, ich habe dich gesehen, wir haben was miteinander gehabt, erlebt und dann verschwinde ich einfach. Ich finde, als Allererstes ist Ghosting einfach super schlechtes Benehmen. Das ist also das Erste, was mir dazu einfällt, ist, das macht man einfach nicht, weil das ist verletzend. Punkt. Das ist das Erste. Man meldet sich noch mal, man sagt: „Danke, das war schön“, und kann ja kommunizieren, ob man Interesse hat an weiterem Kontakt oder auch sagen: „Das war schön, auf Wiedersehen“, ja? Also, es ist an erster Stelle ist es respektlos. So, Punkt. Schlechte Kinderstube, macht man nicht. Das Mhm. wäre so das Erste, was mir dazu einfällt. Narzisstisch. Ist Ghosting narzisstisch? Also, wenn wir als ein Merkmal für nicht so gesunden Narzissmus was Überhöhendes kombiniert mit etwas Abwertendem nehmen, dann könnte man sagen: „Ja, ja, weil ich bin mit dir
in Verbindung getreten. Das heißt, ich habe bei dir etwas ausgelöst, ja? Ähm, Emotionen, Gedanken, auch schon eine erste Verbindung, das weiß ich auch, und dann entziehe ich mich wieder. Also, das wäre ja dieses schöne Spielchen, was narzisstisch geprägte Menschen ja auch gerne machen, ne, mit Lovebombing und dann wieder fallen lassen und, fang mich doch und dann ziehe ich mich wieder zurück. Ich würde jetzt sagen, dass die meisten Menschen, die heutzutage Ghosting betreiben, nicht nur unbedingt narzisstisch sind, sondern wirklich eine schlechte Kinderstube haben und einfach auch durch diese Unverbindlichkeit und auch die Unerreichbarkeit, ne? Du hast ja nicht 'ne vielleicht eine Telefonnummer, wo du anrufst und sagst: „Hey, sag mal, was war denn das bitte?“ Sondern, das ist so ein furchtbarer Trend der letzten Jahre oder Jahrzehnte, ja. Das hat man früher in der Intensität und mit der Häufigkeit nicht gemacht. Und ich glaube, da hilft uns auch so diese Anonymisierung von Menschen, diese Austauschbarkeit, die auch durch diese ganzen durch Social Media und natürlich durch die Dating-Plattformen entstanden ist. Also, die Antwort ist erstmal vordergründig sehr schlechtes Benehmen, Mhm. möglicherweise auch etwas Narzisstisches. Auf jeden Fall hat es mit dir etwas gemacht. Und da würde mich natürlich interessieren, was genau. Also, du Ja. sagtest nur deine Gefühle. Was war Mhm. das? Ja, Magst du das ja, erzählen? total. Ähm, wie gesagt, ich habe es mir so nebenbei einfach gemacht, ohne große Mhm, Intention. Und das Treffen fand dann auch sehr spontan statt. mhm, Also, wir haben geschrieben, es war angeregt, sie war da auch sehr ambitioniert. Und, dann haben wir gesagt: „Okay, lass uns doch mal die Tage treffen.“ Hat sie gesagt: „Ich bin aber ab übermorgen im Urlaub. Lass uns doch gerne morgen schon sofort treffen.“ Habe ich gesagt: „Okay, ich denke darüber nach.“ Und dann hat sie mir auch noch mal proaktiv am selben Tag geschrieben: „Hey, wie sieht's denn heute aus? Ich muss das planen“, so. Also, man hat gesehen, sie hat da richtig Bock drauf. mhm, Und, ja, und dann ist es halt sehr spontan entstanden. Und dann sehr spontan ist auch 'ne sehr intensive Nacht entstanden. mhm. So, und dann das ist natürlich so wie so: „Wow, damit habe ich jetzt gar nicht gerechnet“, weißt Alles du? Mögliche. Und war auch schön. Adrenalin, Alles. Und Dopamin, dann alles, total viele Oxytocin. Komplimente die ganze Ja, Zeit auch, ne, mhm, zu allen möglichen Dingen. Zu meinem Die war bei mir zu Hause, zu meiner Wohnung, zu mir und meinem Körper, zu allem. Super viel Komplimente die ganze Zeit, also so mhm, sehr eingelullt, sage ich mal, ja? mhm, Was natürlich schmeichelt in dem Moment, ne? mhm, Und gleichzeitig hat sie aber auch, das fand ich zum Beispiel komisch, als wir danach was gekocht haben, hat sie mir von ihren anderen sexuellen Abenteuern erzählt. Ich dachte mir so: „Gut, okay, vielleicht ist sie einfach offen“, ne? Fand es war trotzdem so 'n bisschen komisch für mich, aber ich bin ja selbst auch, würde ich sagen, relativ offen und habe das einfach mal so stehen lassen. Ähm, und ja, und danach habe ich gemerkt, also, es war einfach an dem Abend 'ne schöne Verbindung da und danach ist sie halt sehr abrupt abgebrochen, ne? Also, und ich habe das gespürt einfach schon durch die Art und Weise, wie sich ihr Schreibverhalten stark verändert hat. mhm. Und sie es aber nicht transparent kommuniziert hat, weil für mich, glaube ich, das ist, glaube ich, der Punkt. Das ist der Der Knackpunkt. Punkt ist für mich Ja, nicht, dass man 'n One-Night-Stand hat, ja. sondern der Punkt ist für mich, ähm, dieser dieser abrupte Kontaktabbruch, ohne mal mitzuteilen, was eigentlich los ist. So, und, ich bin da, denke ich, auch 'ne sensible Person in dem Moment. Und das hat in mir wie so 'n Verlust ausgelöst, so, obwohl es ja eigentlich rational kein Verlust ist oder war, ja. Aber Ja, dieses: „Wir sind krass in Verbundenheit“, und dann endet und es dann und abrupt. genau. Also, es gibt auch andere Szenarien. Es gibt Ja, auch andere Szenarien, wo in anderen Situationen du vielleicht kennst du's auch aus'm Geschäftlichen, du hast 'ne Kooperation mit jemandem, fühlst dich total verbunden und dann merkst du so, jetzt ist die Kooperation beendet und dann boom, lässt sich die Person fallen. Also, man kennt es ja auch aus anderen Situationen. Und das lässt einen einfach, also mich persönlich lässt es nicht kalt, sondern es ist immer so: „Krass, natürlich nicht. hast du jetzt die Verbundenheit vorgespielt Ja, oder“, ne? Und das ist so 'n bisschen das, was du, glaube ich, gesagt hast. Sie hat mir ja nicht aktiv geschadet. Also, vielleicht ist es dann auch kein Narzissmus, aber, ja, aber da sind s jetzt schon 'n sie paar Elemente sie hat dazugekommen. Die gucken genau, wir gleich mal an. sie hat aus meiner Sicht, es ist auch 'ne Respektlosigkeit Absolut. bezüglich der zwischenmenschlichen Ja, Verbundenheit. ja. Und auch also, man kann ja
Also was hier fehlt aus meiner Sicht, ist die Transparenz, weil man kann sich darauf einigen, wir treffen uns und haben ein One-Night-Stand. Jeder geht seinen Weg danach und dann kann man immer noch gucken, oh, die Person ist mir im Kopf geblieben, vielleicht würde ich doch gerne so. Aber das, was du eben erzählt hast, ne, sie hat dich eingelullt, ja, schon so, ne, hat dir sehr geschmeichelt und das hört sich schon ein bisschen nach 'm Lovebombing an, schon Mhm. sehr viel, sehr intensiv, fast zu viel für eine erste Begegnung von 2 Fremden, ja? Und ich sage ja immer, als Paartherapeutin auch, aber auch als Mensch, ich sage immer, geht es immer langsam an, ne? Weil man kann einen Menschen ganz toll finden, aber man muss immer gucken, dass man das so ein ganz kleines bisschen dosiert, weil das, was da bei dir passiert ist, ist ja dann diese ganze Palette an unglaublich starken Botenstoffen, Hormonen, Cocktail, ja? Und dann wird dir das weggenommen und dann hast du einen Kater, ja? Mhm. Richtig. So. Und wenn jetzt aber von Anfang an mit offenen Karten gespielt wird: „Du, ich habe Bock auf dich, ich finde dich toll, lass uns heute Abend oder heute Nacht zusammen sein“ und dann keine Ahnung. Oder auch wenn sie danach gesagt hätte: „Du, ich fahre jetzt in den Urlaub und keine Ahnung“, alles gut. Aber so ist bei dir das entstanden, was die Basis für ich gehe jetzt mal einen Schritt sehr weit, Mhm. das ist die Basis für Traumabindung. So entsteht ungesunde, destruktive Bindung, indem du einen Menschen hochpushst, ja, in dieses ganze Cocktail an Botenstoffen und Hormonen und ihm das dann wieder wegnimmst, Ja. ja? Und deswegen erstmal beim Wort Ghosting würde ich sagen, Ghosting gleich Narzissmus. Nö. Aber so denke ich schon so, da wären jetzt schon so ein paar Elemente dabei. Auch zum Beispiel zu erzählen von ihren ganzen anderen, ähm, Abenteuern, Männern und so weiter. Das ist auch wieder so, ne? Guck mal, ich hier und du kriegst jetzt mich, diese super tolle, besondere, außergewöhnliche Frau. Ja, so Ja. hat 'n Beigeschmack, ein und einfach ich finde es auch einfach auch verletzend. Wir machen eine ganz kurze Pause, in der ich euch einmal daran erinnern möchte, falls ihr das Video auf YouTube schaut, einmal auf den Like-Button zu klicken und falls ihr das Ganze über Spotify oder Apple Podcasts anhört oder anschaut, uns einmal eine Bewertung für den Kanal zu hinterlassen. Damit unterstützt ihr uns und wir können weiterhin sicherstellen, die besten Leute hier in den Podcast zu holen und unsere ganze Energie hier reinzustecken. Danke für eure Unterstützung und jetzt zurück zur Folge. Ich finde es verletzend. Ja, aus meiner Sicht, wenn ich das jetzt einfach mal so interpretieren darf, also meine Meinung, ich glaube, das kam vielleicht aber auch ein bisschen an von ihrer eigenen Unsicherheit, dass sie sich als sehr attraktiv darstellen musste, weil sie hat Mhm. mir auch gesagt, früher hat sie sich nicht attraktiv gefunden, Okay. aber das ist nur Interpretation meinerseits. Und, was ich auch interessant finde, ich meine, das war jetzt, mir geht's jetzt wieder gut. Ist jetzt schon wieder Gott sei anderthalb, es ist Dank. jetzt wieder 1,5 Wochen her. Gott sei Dank. Aber, ich finde es interessant, dass mir passiert sowas tatsächlich, also, wenn mir sowas passiert, dass ich mich von 'ner Frau so runterziehen lasse, nenne ich das jetzt mal, dann ist es oft bei Frauen, die auch stark traumatisiert waren, interessanterweise. Weißt du, dass sie Ja, traumatisiert also, okay. sie hat mir das erzählt, dass auch, Missbrauch in der Familie, ihr Ex-Partner hat sie sehr schlecht behandelt auch und, gegen ihren Willen auch, sexuelle Handlungen vollführt. Und, ich merke, wenn mir sowas jemand erzählt, dann ich glaube, ich bin dann empathischer vielleicht als andere Menschen, weil ich, weiß, wie es sich anfühlt oder ich meine, ich wurde nicht missbraucht oder so, zumindest, sexuell missbraucht nicht, Aber aber ich habe auch traumatisiert schon. auch Mhm. traumatisiert und ich kann das einfach sehr nachempfinden und wenn diese Kombination kommt, dann kommt bei mir so absolutes Ja, Verständnis, Empathie, ja, „Oh, ich kann sie so fühlen, ja, ich will dir vielleicht auch für sie da sein.“ ja, Und dann noch in Kombination mit diesem ganzen anderen, was ich ja ja. grade erzählt habe, habe ich gemerkt, das ist für mich Das ist für dich eigentlich toxisch. toxisch, ja? Das ist für dich giftig, weil jetzt würde Doktor Gabor Maté würde sagen: „Du triffst in deinem Leben immer auf Partner, die das gleiche Trauma erleben haben wie du, die gleichen Themen haben wie du, weil da treffen sich 2, die sich spüren.“ Das ist was Unausgesprochenes. Das findet auf einer Ebene statt, die wir gar nicht wirklich greifen können und die aber ein Wiedererkennen ist. Das ist etwas Stilles, Unausgesprochenes und auch schwer Erklärbares.
ist aber auch erforscht mittlerweile. Das heißt, du wirst immer auf jemanden treffen, der einen ähnlichen Erfahrungs-Background hat wie du und diese Person wird dich anziehen. Und dann wäre jetzt die Aufgabe, wenn wir eine gesunde Beziehung entwickeln wollen, wäre die Aufgabe, das zu verstehen und einen gemeinsamen Weg der Heilung, weil Menschen können sich in einer Beziehung heilen. Also du kannst traumatische Beziehungserfahrung haben und kannst, wie Steffi auch schon mal gesagt hat, du kannst gesunde Bindung kannst du entwickeln. Also in Bindung werden wir verletzt und in Bindung heilen wir. Ja? Und das ist, finde ich, für uns alle, weil irgendwie gibt es viel Trauma generell in unserer Gesellschaft auf verschiedenen Ebenen und auch in verschiedenen Größenordnungen natürlich. Aber wenn wir erkennen, dass wir alle irgendwo, das sagt auch Gabor Maté so schön in seinem Buch vom Mythos des Normalen, sagt er, wer nicht traumatisiert ist, wer nicht süchtig ist, werfe hier mal bitte mit dem ersten Stein aus dem Glashaus heraus. Und wenn wir das begreifen, dann haben wir die Möglichkeit, in Bindung und in Beziehung zu heilen. Indem wir es aber nicht nutzen, um uns gegenseitig noch mehr zu verletzen, sondern zu sagen, ey, ich habe dich so gespürt, weil du was Ähnliches erlebt hast wie ich. Das heißt, wir erkennen uns wieder. Und darin liegt eigentlich ein sehr, sehr großes Potenzial für eine Beziehung, wenn nicht das Trauma dann in dieser Beziehung reinszeniert wird. Ja? Und vermutlich wird dir das immer wieder passieren, weil du solche Frauen anziehst und auch intensiver spürst als eine, die nichts von all dem erlebt hat. Wie war das bei dir, Britta? Hast du in der Vergangenheit so ein Muster erkannt, dass du gewisse Männer immer wieder anziehend fandest? Mm, Also ich hatte immer so ein Bild, das ist meiner narzisstischen Urstruktur geschuldet, dass ich einen Mann an meiner Seite brauche, der so ein riesiges Alpha-Tier ist. Ja, eigentlich so ein krasser Narzisst, ne? So Mhm. erfolgreich, so bäm, hier komme ich. Wissend aber, dass das überhaupt nicht gut für mich wäre. Das war eher so eine Fantasie, weil ich eigentlich einen Mann brauche und mir ein Mann guttut, der, ähm, sehr bodenständig ist, der sehr klar ist und auch eher so was Beschützendes hat. Und zum Glück ich habe eine sehr lange Ehe gehabt und zum Glück habe ich so einen gehabt, ähm, und habe aber immer so irgendwo so ein Gefühl gehabt von: „Oh, so 'n Alpha-Tier-Mann fände ich auch noch mal so richtig gut“, weil ich habe ja auch diese Anteile und das gibt ja auch da ist ja auch so eine Energie drin. Und jetzt, scheine ich jemandem begegnet zu sein, der das beides so 'n Stück weit bindet, ne? Also 'n bodenständiger, sehr sensibler Mann, der aber auch so 'ne Alpha-Tier-Seite hat und 'ne ganz besondere Kombi habe ich in meinem Leben noch nie erlebt. Also, mal gucken. Aber ich würde sagen, hm, auch ich habe immer Partner gehabt, bei denen ein Erkennen da war der Verletzungen, die sie erlebt haben. Und es gibt niemanden, der keine Verletzungen erfahren hat, ja. Wir möchten über toxische Beziehungen heute sprechen. Was ist für dich eine toxische Beziehung? Also, ich verwende erstmal grundsätzlich lieber den Begriff destruktive oder ungesunde Beziehung, weil bei toxisch springt bei allen immer sofort so was an, so mit diesem inflationären Begriff, ne? Also, der Typ ist schon toxisch, wenn er einmal nicht rechtzeitig, schnell, sofort auf deine Nachricht geantwortet hat. Eine ungesunde Beziehung ist überwiegend dadurch geprägt, dass du mit dem, was du bist oder wie du bist, nicht gesehen und nicht angenommen wirst. Und du sollst ein Bild erfüllen, du sollst als Projektionsfläche dienen für die Bedürfnisse von jemand anderem, den aber deine
eigentlich nicht wirklich interessieren. Und dann, wenn man es dann ein bisschen ausführt, ein bisschen detaillierter, ist die ungesunde Beziehung die, in der du, um deine Meinung zu vertreten, diskutieren oder dich verbiegen musst, in der nicht mit dir auf Augenhöhe gesprochen wird, sondern eher über dich oder hinter deinem Rücken, in dem du Liebe bekommst nur zu bestimmten Bedingungen, in denen es Liebesentzug gibt, wenn du dich auf eine bestimmte Art und Weise verhältst oder eben authentisch bist, in der du dich sehr anstrengen und bemühen musst, um Harmonie und Frieden in der Beziehung zu haben. Denn eine gesunde Beziehung ist im Gegenstück dazu etwas, was sehr selbstverständlich ist, wo du ein Gefühl hast von Anfang an: „Hier bin ich richtig. Hier bin ich zu Hause. Hier darf ich so sein, wie ich bin.“ Das dann später auch bedeutet trotzdem, ne: „Ich bin so, du bist anders, wir haben Unterschiedlichkeiten, wir müssen uns zusammenraufen.“ Aber die ungesunde Beziehung ist die, in der du nicht so sein darfst, wie du bist. Okay, wir haben ja das Gespräch geöffnet mit so einer, ich sage jetzt mal, toxischen oder destruktiven Begegnung aus meiner Sicht 'Ne und, verletzende genau, Begegnung, verletzende ne? Begegnung, und jetzt sprechen wir sozusagen, ne, von der verletzenden Beziehung, also etwas, was dann zusammenkommt und dann repetitiv durch die Länge der Beziehung halt destruktiv ist, vielleicht nur für eine Seite erstmal. Und du hast gesagt im Vorgespräch, dass es verschiedene Dinge gibt, die den Ausstieg aus solchen Beziehungen stark erschweren. Was sind das für Dinge? Also, das Erste, was einem einfällt und was sehr oft auch zutrifft, ist: Du bist es gewohnt, schon immer solche Beziehungen zu haben. Das heißt, es hat schon angefangen in deiner Herkunftsfamilie, dass du auf eine bestimmte Art und Weise sein musstest, damit du in diesem System gut überleben kannst. Das heißt, du musstest entweder sehr angepasst sein oder du musstest besonders viel leisten. Und dann hast du eine gewisse Menge an Anerkennung, Liebe, Versorgung, was auch immer bekommen. Das heißt, die Menschen, die so groß geworden sind, suchen sich automatisch, das ist im Prinzip in ihrem System gespeichert, sowohl auf einer epistemischen, also im Gehirn, in der kognitiven Ebene, als auch auf der neurobiologischen, der physischen Ebene ist dieses Muster gespeichert. Ah, okay, wenn ich so und so bin, dann werde ich geliebt. Da suchst du dir automatisch immer wieder solche ähnlichen Beziehungsmuster. Das ist ein Automatismus. Die ziehen sich dann wie, die Biene mit dem Honig oder ne, die Biene mit der Blüte, ziehen sich magisch an und repetieren, reinszenieren diese Beziehungsmuster. Das ist aber eher so das Einfache, dass man immer denkt: „Ja klar, Menschen, die in ungesunden Beziehungen sind, die haben diesen ganzen Mist ja schon erlebt und deswegen ist ja klar, die kennen's nicht anders, die landen da und bleiben da auch.“ Es ist aber komplexer, weil es gibt auch Menschen, die zum Beispiel sehr sensibel sind, Menschen, die sehr feinfühlig sind, Menschen, die sehr optimistisch sind. Die haben in total gesunden Beziehungen gelebt, aus gesunden Familien. Und dann kommt dann so jemand, der so irgendwie so ganz anders ist und vielleicht auch so ein bisschen nicht so nett oder plötzlich übergriffig. Und dann denkt man so: „Hä, ich glaube, ich habe mich vertan. Das kann doch gar nicht sein“, ja? Und dann springt so ein Muster an von: „Ja, also, ich weiß ja, wie gesunde Beziehung geht. Ich kann dir das ja zeigen“, ja? Oder: „Ich kann dir ja helfen, dich zu ändern“, ja? Oder auch Menschen, die zum Beispiel gerade sehr, sehr verletzt wurden, die also gerade auch eine große Verletzung erlebt haben, die sind auch empfänglich für jemand, der dir erst mal ein gutes Gefühl gibt und dich dann und einlullt und dich dann aber fertig macht, ja? Und was zum Beispiel, Menschen, die stark narzisstisch akzentuiert oder gar persönlichkeitsgestört sind, lieben, ist, sich sehr starke Partner zu suchen, also so Trophäenpartner, Partnerinnen, gut aussehend, erfolgreich, toll, auch empathisch, liebenswert, weil die für die Nahrung sind, ne? Die ziehen sich dann aus denen alles raus und wenn sie ausgelutscht haben, werfen sie im Prinzip weg. Das wertet ja auch die narzisstische Persönlichkeit auf, wenn du an deiner Seite einen Partner oder eine Partnerin hast, der oder die toll ist, ja? Deswegen, jeder kann sich potenziell in jemanden verlieben, der für ihn oder für sie ungesund ist. Das kann jedem von uns passieren. Nur
Der Scheideweg ist an dem Punkt, wie man dann damit umgeht. Merke ich: „Okay, das fühlt sich gar nicht gut an hier, ich gehe“, oder: „Das fühlt sich nicht gut an, aber das kenne ich ja. Und wenn ich mich jetzt mehr anstrenge und mehr verbiege, dann wird das schon“, ja? Und darin unterscheidet sich eigentlich nur der Mensch mit dem wirklich stabilen, gesunden Selbstwert, der sagt: das lasse ich mir nicht bieten“, von dem, der eben vielleicht bindungstraumatisiert ist, schon schlechte Erfahrungen mit Beziehungen gemacht hat und so weiter. Das ist ja eigentlich auch genau das, was ich am Anfang beschrieben habe, dass Mhm, ich mich oft zu solchen Frauen hingezogen mhm. fühle, die selber irgendwie 'n Trauma hatten in ihrer Kindheit. Wie kann man es denn vermeiden, in so 'ne Traumabindung, hast du's, glaube ich, genannt, immer wieder zu kommen? Also, Traumabindung beschreibt jetzt etwas, was auch nicht sofort entsteht, sondern das ist etwas, was aus einer sogenannten intermittierenden Verstärkung entsteht. Das heißt, dieses Zuckerbrot und Peitsche, Hü und Hott, Liebe und Liebesentzug, das ist etwas, was in uns wirklich auf der neurobiologischen Ebene ein Modell im Gehirn erzeugt, in unserem Körper wie Sucht, ja? Das heißt, Cortisol, Adrenalin, Dopamin, Oxytocin und alles wieder weg, ja, und rauf und runter und hin und her. Das heißt, wie ein Suchtmittel, wie eine Substanz oder wie eine Spielsucht oder eine andere Sucht passiert in diesen ungesunden Beziehungen genau das Gleiche und das erzeugt über die Zeit die sogenannte Traumabindung. Die Person, die dir den Zucker gibt, gibt dir gleichzeitig auch die Peitsche. Das erzeugt eine sogenannte kognitive Dissonanz. Das heißt, du denkst so: Moment mal, der Typ hat mich gerade so schlecht behandelt, aber das ist doch der mich so liebt und mit dem ich diese tolle Beziehung habe oder der mir dann die süßesten Worte ins Ohr flüstert.“ Und diese kognitive Dissonanz, die wollen wir nicht, die will unser Gehirn nicht, die versuchen wir zu überwinden, indem wir uns einreden: „Okay, der ist eigentlich ganz toll, aber das liegt an mir.“ Wenn er also sich beschissen verhält, dann liegt es an mir, dann muss ich mich mehr anstrengen, ja? Und damit überwinden wir diese kognitive Dissonanz, reden es uns im Prinzip schön und bleiben da und sind dann, je nachdem, wie viel Trauma-Vorerfahrung wir schon haben, sind wir schneller oder weniger schnell in dieser sogenannten Traumabindung, ja? Und aus der kommst du sehr schwer wieder raus. Das ist wie ein Entzug. Und zwar wie ein brutaler Entzug. Und um den durchzustehen, musst du sehr, sehr motiviert sein. Du musst es wollen. Du musst ein starkes Motiv haben, um zu sagen: „Stopp, ich will dieses Suchtmittel nicht mehr.“ Weil jeder weiß, wie gut das Suchtmittel schmeckt, wie süß dieses Gift sein kann. Mich interessiert, vor allen Dingen so w so was bahnt sich ja an, ne? Mhm. Also, das fängt ja mit der Anziehung an und dann vielleicht mit 'nem Kennenlernen und dann lässt man sich ja weiter drauf ein. Das hat sich bei dir ja auch schon angebahnt in dieser ersten Begegnung. Richtig. Sowas, was durchaus auch sich gesund entwickeln könnte, aber eben auch Ich nicht. habe sie dann aber verscheucht, weil ich ihr meine Emotionen, so mitgeteilt habe und das war ihr dann, glaube ich, das konnte sie dann auch nicht halten. Also, früher hätte ich, glaube ich, versucht, so was aufrechtzuerhalten, weil ich das so interessant finde, hätte vielleicht irgendwelche Strategien verwendet, wie mich 'n bisschen rar gemacht, ja? Ah, du kannst auch toxisch. Ja, ja, klar. Also, das kennen wir ja alle, ne? Dieses: „Okay, jetzt Ja. ich habe grad das Bedürfnis zu schreiben, aber ich schreibe jetzt mal lieber nicht, weil das findet sie bestimmt nicht interessant“, ne? So. Und was ich aber mittlerweile mache, ist, ich arbeite nicht mehr da gegen meine Gefühle und wenn ich das Gefühl habe und das hatte ich dann, fühle mich jetzt grad einfach super schlecht. So, ich bin komplett durcheinander, und dann habe ich ihr das genauso mitgeteilt. Das ist auch Ich richtig. habe meinen Gefühlen Ja, Ausdruck verliehen, ja, auch wenn ich wusste, dass es für dass es, komplett irrelevant für sie ist, aber ich wollte meinen Gefühlen Ausdruck verleihen. ja, Und damit komme ich noch mal zu so 'nem nächsten Punkt. Ich bin der Meinung, wenn du authentisch dich ausdrückst, so wie du bist, ja. mit deinen Gefühlen. Guck mal, wenn du auch wenn das hier 'ne Geschäftsbeziehung ist, freundschaftliche Beziehung zwischen uns, wenn du mir nach dem Interview sagst: „Leon, ich habe mich so und so gefühlt“
wenn ich das nicht halten kann, dann bin ich ja nicht die richtige Beziehungsperson für dich. Du hast gerade, das So. ist Gold, was du gerade sagst. Und genau das denke ich mir mittlerweile auch, Ja, wenn ich mit Frauen in Interaktion trete. ja, Ich werde mich nicht verstellen, weil wenn ich mich verstelle, dann ziehe ich Leute an, die gar nicht zu meinem ja. authentischen Selbst passen. Und das Deswegen ist drücke genau der ich mich Punkt. deswegen Ja, drücke ich mich einfach so aus, wie ich ja. bin. Und tust auch das, wonach dir ist, Ja, ohne dich zu verstellen. Das ist im Prinzip der Kern, der die gesunde von der ungesunden oder potenziell ungesunden Beziehung unterscheidet. Wenn ich Da gehe ich absolut mit dir, weil liegt mir auch von meinem Wesen vollkommen fern. Also, wenn ich jemanden in meinem Leben haben möchte und will, dann weiß diese Person das. Und wenn ich für diese Person uninteressant werde, nur weil ich kommuniziere, wie sehr ich sie in meinem Leben haben will, dann ist es definitiv die falsche Person. Ja, richtig. dann hat die gar keinen Platz. Das heißt, vielleicht auch so wichtig für die jungen Menschen. Das würde ich so gerne auch jungen Menschen mitteilen. Lass dieses Spielchen, ja, dieses „Ich mache mich interessant, indem ich mich entziehe.“ Gut, sehr junge Menschen müssen noch ihre Beziehungserfahrung sammeln und machen, aber je authentischer wir sind, je ehrlicher wir sind, je offener wir sind, desto größer ist die Wahrscheinlichkeit, dass wir auch den richtigen Menschen in unser Leben ziehen können, mit dem wir eben eine gesunde Beziehung entwickeln können, die eben nicht von diesen Spielchen lebt. Es ist ja nicht so, dass man als junger Mensch toxisch sein möchte, sondern Natürlich es ist ja nicht. so, du triffst eine Person, ne, und du willst sie unbedingt für dich gewinnen, Ja, so. Und da ist aber dann hat man etwas anders verstanden, wenn man das hinterher anders macht, weil dann geht es nicht mehr darum, ich will die Person von mir überzeugen, sondern mhm, ich bin ich selbst und das wird zu der Attraktion führen und das wird die richtigen Menschen anziehen. ja. Es ist eine andere Denkweise und aus meiner persönlichen Sicht ist es die organische und auch die langfristiger ist. Da stimme ich dir vollkommen zu. Ich denke, es braucht eine gewisse Reife. Ich bin ja, glaube ich, fast doppelt so alt wie du. Ich bin ja 60. Es braucht eine gewisse Reife und Mut, um sich wirklich so zu zeigen, wie man ist. Weil das bedeutet ja, wenn ich mich so zeige, wie ich bin, mache ich mich sehr verletzbar, sehr vulnerabel, ja? Weil du dann eben dich nicht versteckst, keine Spielchen spielst, sondern dich so zeigst, wie du bist. Nur der richtige Mensch, davon gibt es mehr als einen im Leben, glaube ich, aber diese Person wird genau das wertschätzen und wollen und dir auch geben, ja? Das heißt, ich finde, das ist ein wichtiger Indikator, ne? So, woran können wir erkennen, ob eine Beziehung, die gerade beginnt, das Potenzial für eine gesunde oder eine ungesunde Beziehung hat? Und das ist, was passiert, wenn ich mich authentisch zeige? Ja? Verliert die Person das Interesse, nur weil ich ihr sage nach der ersten Nacht: „Ich kann es kaum erwarten, dich wiederzusehen“? Ja? Muss ich diese Spielchen machen: „Oh, ich melde mich nicht, ich“, so. Und wenn du einmal verstehst, dass das total eigentlich attraktiv ist, wenn du einem Menschen zeigst, wie du wirklich bist und dass du den anderen willst, ja? Nur, wenn wir jetzt mal wieder den Bogen machen zu diesen Menschen, die eher ungesund unterwegs sind. Die lieben hingegen genau dieses Spielchen, ja? Mhm. Der narzisstisch akzentuierte, geprägte Mensch, der vielleicht auch, ne, je weiter oben in der Skala auch in Richtung Psychopathie, also antisoziale Persönlichkeitsstörung, desto mehr liebt diese Person das Katz-und-Maus-Spiel, das Zuckerbrot und Peitsche, weil darin geht es um Macht und Kontrolle. In einer gesunden Beziehung geht es niemals um Macht und um Kontrolle, sondern um Hingabe und Austausch und Augenhöhe. Und deswegen hast du, finde ich, richtig gehandelt, indem du gezeigt und gesagt hast, wie du dich fühlst und was du möchtest. Und diese Frau hat nicht, finde ich, gut darauf, angemessen gut, also dir, so wie du es verdient hättest, reagiert. Eine Sache, die ich zum Beispiel immer noch herausfinde, womit ich noch struggle, wenn wir gerade bei dem Thema so sich ausdrücken, sind, ist, manchmal werde ich auch übermannt von meinen Gefühlen aufgrund meiner Vergangenheit, denke ich mal. Und dann darf ich trotzdem, denke ich, manchmal auch innehalten und erstmal selber herausfinden,
ne, werde ich jetzt gerade übermannt und wäre das jetzt eine klare Kommunikation, wenn ich die jetzt mitteilen würde, oder wäre das eine sehr emotionale Kommunikation, was dann auch wiederum nicht so gut ist. Also, das ist auch Mhm. noch etwas, da ist das ist noch ein Prozess bei mir. Mhm. Aber ich glaube, das ist so der erste Schritt. Also, da gibt's es ist ja sowieso ein ewiger Prozess, ne? Ein Leben lang. Ein Leben Ein lang. Leben Und, lang. um noch mal den Bogen zurückzunehmen, man könnte also sozusagen sagen, wenn wir das noch mal zusammenfassen, was wir gesagt haben, dass ja Authentizität ist schon mal ein gutes Schutzschild gegen, destruktive, Ja, toxische Beziehungen, ne? ja, Ich glaube, was es halt so schwierig, macht, diesen authentischen Weg zu gehen, man braucht dafür, denke ich, viel Vertrauen mhm, in sich selbst und in mhm. seine eigene in Vordergründig seine in sich selbst. genau, Ja. weil vielleicht mal diese Glaubenssätze: „Ich bin nicht genug“ oder „So wie ich bin, ist es nicht okay“ Oder ich bin zu viel. oder „Ich bin zu viel“, richtig. Und wenn du das denkst, dann wirst du das ja nicht mitteilen wollen, weil du willst ja nicht, dass die andere Person denkt, ich bin zu viel oder ich bin nicht genug. Ja, Das heißt, diese Glaubenssätze, glaube ich, hindern einen oft daran, den authentischen Weg zu gehen, auch wenn man es möchte, weil man denkt: „So wie ich bin, will mich ja eh keiner haben.“ ja. Und das Problem ist ja, wenn du das Gefühl hast, dass du nicht genug bist oder zu viel, dann suchst du ja ein Gegenüber, das dir bestätigt, dass du aber genug bist und nicht zu viel. Und da fängt das Problem ja schon an. Weil dann brauchst du die permanente Rückversicherung vom anderen. Während wenn du dich selbst genug findest, so wie du bist, genug und gut genug, dann strahlst du das auch aus und dann nimmt die Person gegenüber dich auch als solche wahr. Du bist genug, du bist so gut, wie du bist. Und das, was diese ungesunden Beziehungen ermöglicht und was im Prinzip der Nährboden dafür ist, ist, dass zwei Menschen, die sich beide nicht genug fühlen, aufeinander treffen. Der eine sucht die Bestätigung, sagt mir, dass ich genug bin, indem ich mich fast unterwerfe. Und der andere sagt, ich zeige dir, dass ich genug bin, indem ich die Macht und die Kontrolle über dich übernehme. Und das ist dieser narzisstische Tango. Ja? Jetzt ist es nun so, dass es für viele Menschen ein lebenslanger Prozess ist, dahin zu kommen, genug zu sein. Kann ich von mir auch sagen. Ja? Ich habe dazu mein ganzes Leben gebraucht, um dahin zu kommen. Zu sagen, ich bin genug so, wie ich bin. Ich bin okay. Mit meinen narzisstischen, mit meinen unnarzisstischen Anteilen, mit meiner Unvollkommenheit, mit all dem, was da ist, mit meinem Trauma. Das heißt, jeder ist eingeladen, zu einen Weg zu suchen, um an erster Stelle sich selbst genug zu sein. Weil nur dann können wir auch genug für die anderen sein. Wenn wir die Rückversicherung immer im Gegenüber suchen, dann werden wir immer auf Menschen treffen, die uns verletzen können, die uns sagen: „Ne, ne, du bist nicht genug.“ Ja? Und das ist halt die Arbeit, die man früh erwachsen anfangen darf, wenn man also, es gibt ja viele Menschen, die haben auch das Glück, in gesunden Familien aufzuwachsen und die werden groß mit dem Gefühl: „Ich bin genug.“ Aber wenn ich das Gefühl habe, ich bin es nicht, dann ist nicht die Aufgabe, ich suche mir jemanden, der mir sagt, dass ich genug bin, sondern ich arbeite an mir, damit ich das Gefühl in mir erzeugen kann, genug zu sein. Und das ist das, womit ich immer mit den Menschen arbeite, die eben in diesen ungesunden Beziehungen sind, die, wenn die da rauskommen, erstmal wieder dieses oder überhaupt erstmalig im Leben eine Selbstbestimmtheit, ich nenne es Selbstführung zu lernen. Also ich bin so, wie ich bin, genug und gut genug. Ja? Du schreibst in deinem Buch, dass es noch 2 weitere Dinge gibt, die so 'n Ausstieg aus so 'ner destruktiven, toxischen, ne, Beziehung erschweren. Das ist einmal das infiltrierte Denken Mhm. und einmal der narzisstische Nachtrennungsmissbrauch. Mhm. Vielleicht können wir darauf noch Mhm. mal eingehen, weil die fand Mhm. ich besonders interessant, diese Aspekte. Mhm. Also das infiltrierte Denken, das ist das, was man fachlich das Introjekt nennt. Das heißt, du hast Gedanken, Glaubenssätze in dir, also zum Beispiel, ich bin nicht hübsch genug, ich bemühe mich nicht genug, ich bin keine gute Partnerin, die eigentlich gar nicht von dir stammen, sondern dir die narzisstisch geprägte, akzentuierte Person eingebläut hat über Jahre.
Ja? Also, wenn du dich nicht so verhalten würdest, dann müsste ich nicht das und das tun, ja? Wenn du mich nicht immer so triggern würdest, dann würde ich ja nicht jedes Mal so wütend werden, so, ja? Das heißt, auch hier die Dosis und die Menge und die Länge macht das Gift. Also, wenn du aufwächst oder überhaupt in einer Beziehung bist und immer das Gefühl bekommst, dass du sowieso falsch bist, dass alles, was du machst, Mist ist und dass es immer an dir liegt, dass etwas nicht gut läuft, dann glaubst du das irgendwann mal. Und du bist irgendwann an einem Punkt, in dem du gar nicht mehr weißt, wer du selber bist und was du wirklich denkst und willst, ja? Und das ist etwas, was ja oft schon in der Kindheit angefangen hat und sich dann in diesen ungesunden Beziehungen wiederholt oder perpetuiert, also über eine lange Zeit immer wieder passiert. Das heißt, du kannst gar nicht mehr unterscheiden, was sind meine Gedanken? Was glaube ich eigentlich wirklich über mich und was hat die andere Person mir im Prinzip buchstäblich in den Kopf gepflanzt, ja? Das ist das eine. Das heißt, du glaubst gar nicht, es wert zu sein, eine bessere Beziehung zu haben oder besser behandelt zu werden, weil dir sagt ja andauernd jemand, wie schlecht du bist, wie dumm, du bist zu sensibel, du bist zu empfindlich, das habe ich nie gesagt, du verdrehst dir immer alles und wenn du doch bloß ein bisschen kooperativer wärst und all diese Dinge. Wenn du mit einem gesunden Selbstwert, mit einem stabilen Ich in so eine Beziehung gehst, hörst du dir das zweimal an und sagst dann tschüss, ja? Aber der schon vorbelastet ist, sagt: „Ja, stimmt, hat meine Mama auch immer zu mir gesagt.“ Also, zum Beispiel, für mich ist der Kick, wo ich wirklich wenn jemand zu mir sagt: „Du bist zu sensibel“, weil meine Mutter hat immer zu mir gesagt: „Du bist so eine Mimose.“ Also, wenn mir zu jemand sagt: „Du bist zu sensibel“, dann passiert bei mir ein Urprogramm in mir drin, bei dem sich wirklich alles das ist wie 'n Tsunami in mir, ja? Mittlerweile weiß ich: „Nein, ich bin nicht zu sensibel oder empfindlich, ich bin empfindlich. Ich bin sensibel und mir ist schnell zu kalt oder zu warm oder all das, aber das bedeutet nicht, dass ich zu irgendetwas bin, sondern es passt für dich gerade nicht, ja? Aber da musst du erst mal hinkommen, ne, zu verstehen, dass du nicht zu irgendetwas bist, sondern dass du so bist Mhm. und dass es Menschen gibt, für die das okay ist, dass du so bist. Und die, für die du zu irgendetwas bist, die dürfen sich verpissen, ja? Weil das sind die, die dir genau das infiltrieren, ja? Ich bin immer durch die Gegend gerannt und habe mich entschuldigt dafür: „Entschuldigung, ich bin so sensibel, mir ist hier dann jetzt zu kalt“ und habe mich dafür entschuldigt, ja? Anstatt zu sagen: „Ja, ich bin auch schnell erkältet oder werde auch schnell krank und ja, ich muss mich warm anziehen und ich bin deswegen nicht so sensibel, weil wenn es hier 18 Grad hat, ist es vielleicht für dich okay, aber mir ist es zu kalt und ich bin deswegen trotzdem in Ordnung“, ja? Aber komm da mal hin, wenn dir jemand immer sagt, du bist zu irgendetwas, ja? Und das ist eben dieses infiltrierte Denken, weil sonst würdest du als Kind, wenn dir deine Mutter spiegeln würde: „Leon, du bist so, wie du bist, vollkommen in Ordnung. Dir ist kalt, jetzt 30 Grad, zieh den Mantel an, eine Jacke an, es ist okay“, ja? Aber das ist ja das, was nicht passiert. Aber das ist ja auch so 'ne Dynamik, Britta. Die eine Person denkt: „Ich bin zu sensibel“, und die andere Person denkt's ja auch in dem Fall. Wenn es dann toxisch wird aus meiner Sicht, Ganz genau. wenn die andere Person sagt: „Hey“, und verständnisvoll ist, offen, präsent, ne? Du hast mir ja auch du warst ja paar Minuten eher hier, Ja. hast mir dann gesagt, „Mir ist irgendwie kalt und wir wollten uns ja im Café Mhm. treffen.“ Da war so laute Musik, Und es war auch so irre voll ja, da, kann man gar nicht rein vor die Tür, genau. Ich ne? glaube, du warst wir haben, glaube ich, vom anderen Café gesprochen, aber Okay. D Perle hieß es. Ne, aber, das war die Perle. Hier ja? unten, ja, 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 die ja, ja, Musik war sehr laut, das genau. stimmt. Na, jedenfalls und da habe ich gemerkt, so krass, okay, du fühlst dich grad nicht wohl Mhm. und, ich war selber grad auf'm Weg hierhin und bisschen im Stress und dann, ähm klar könnte man dann sagen: „Oh, warum ist die Die Britta denn jetzt grad so Nervensäge. sensibel“, Ja, ne? ja, Aber ich denke, das ist nie nur eine Person, sondern das ist immer so die Dynamik, die absolut, es dann auch so absolut. toxisch werden Ja, lässt, ne? Und wenn die andere Person aber sagt: „Hey Britta, pass auf, ich rufe jetzt mal kurz im Studio an, ich gucke mal, ja. ob schon jemand da Das war ist, das, was du ne? gemacht Genau, hast. Ja, ich gucke mal, ne, dass die dich vielleicht hier reinlassen können. Sorry, ja, dass ich noch nicht da bin. Ich dachte, 11 Uhr ja, ist der Termin.“ So, und dann würdest
Und das hat für mich was mit Toleranz einfach auch zu tun. Mhm. Und es hat auch was damit zu tun, wir sind halt anders und nicht Ja, alles, was du tust und denkst, ja, wird ja mit mir in ja. Resonanz gehen. So, und das wird ja so oder so nie der Fall Und das sein. genau, und das wird mit jedem, in jeder Beziehung, mit jedem anderen Menschen. Da gibt es 2. Ich möchte sehr gerne, dass du vielleicht in die Shownotes das wundervolle Buch von Jens Korsen verlinkst, „Lieben“, warum das größte aller Gefühle in Wahrheit eine Haltung ist. Und Jens Korsen, das ist für mich dieses Buch muss jeder meiner Klienten lesen und jeder Mensch, der in meinem Leben ist, muss dieses Buch lesen, weil, es geht darum, dass wir, wenn wir in Beziehung sind, egal in welcher Art, also du und ich jetzt hier auch, dass wir auf der einen Seite akzeptieren, dass der andere anders ist. Ja, die Andersartigkeit des anderen zu akzeptieren. Das ist die größte Hürde, je enger die Beziehung, desto größer ist diese Hürde zu akzeptieren, dass ich ordentlich bin und du unordentlich, dass ich die Zahnpastatube von oben ausdrücke und der andere sich von unten ausdrückt, ja? Und all diese Dinge. Und davon ist eine Beziehung zwischen 2 Menschen voll. Ich ein Wesen, du ein Wesen. Wir beide sind anders, ja? Und dann gibt es den zweiten Grundsatz von Jens Korsen und das ist: Beziehung ist da, auch um die Freude des anderen zu mehren. Das heißt, ich kann auch mal über meinen Schatten springen und etwas tun, was ich gerade nicht so toll finde, aber um dir eine Freude zu machen. Und die Balance zwischen diesen beiden Dingen ist nichts anderes als die Balance zwischen Autonomie und Bindung, ja? Und wir reden jetzt hier von etwas, was sich ganz einfach anhört, aber was wirklich die Quadratur des Kreises ist und das ist das Geheimnis von gesunden und gelingenden Beziehungen, die Autonomie und die Bindung zu leben. Und anzunehmen, dass diese andere Person anders ist. Aber das kann ich nur, wenn ich nicht voller Introjekte, voller Zuschreibung, voller Prägungen bin, die 2 Menschen, die sich in einer toxischen Beziehung wiederfinden, beide haben, ja? Beide haben im Zweifel, ne, und wenn du weißt ja, ne, ich sehe ja Narzissmus als eine geniale als Ressource und Tool. Ich musste so werden, um in diesem System zu überleben. Das heißt, ich habe das Gefühl vermittelt bekommen, ich bin nicht gut genug, also laufe ich mit diesem Defizit mein Leben lang rum und du musst es jetzt in der Beziehung mit mir richten. Das funktioniert aber nicht, ja? Und dann entsteht diese Dynamik und die lebt ja über die Beziehung hinaus, ne, weil dann kommt, wenn man sich trennt, kommt ja dieser Nachtrennungsmissbrauch, weil die Person, die so sehr stark narzisstisch geprägt ist, auf gar keinen Fall toleriert, die Macht und die Kontrolle zu verlieren. Und deswegen muss sie es dir zeigen und dir noch mal 'ne Extralektion erteilen. Einen Narzissten verlässt man nicht und deswegen passiert ja dann später diese massive Nachtrennungsgewalt, von der viele sagen, die ist noch schlimmer als das, was in der Beziehung passierte, ja? Und was genau passiert in dieser Nachtrennungsgewalt? In dieser Nachtrennungsgewalt kommt, ich würde sagen, so die Kernaussage ist: „Du willst nicht mehr mit mir zusammen sein? Ich zeige es dir. Ich mache dich fertig“, ja? Und das passiert dann, oftmals erstmal mit allen juristischen Mitteln. Also, da wird jede Keule ergriffen, die man nur ergreifen kann. Also, gerade bei Paaren, die verheiratet sind, Kinder haben, da wird also alles wirklich ausgepackt, was nur geht. Und dann wird auch das Umfeld dafür verwendet, diese Person systematisch fertig zu machen mit den sogenannten Smear Campaigns, ne? Also, es wird schlecht geredet über dich. Es werden über Flying Monkeys und irgendwie so, ne, alle Leute werden ins Boot geholt und hier, also der Leon, das ist ein ganz furchtbarer, der hat mich verlassen, weißt du, was der mir angetan hat? Er redet mit dem kein Wort mehr. Ich erzähle euch alle Schweinereien, die er gemacht hat und was so, dass du deine Jobs verlierst, keinen Fuß mehr auf die Erde kriegst und im Prinzip isoliert und fertig gemacht wirst. Also, das hat auch was von Mobbing, ne? Da ist Mobbing auch spielte eine Rolle und eben ein Versuch, den anderen systematisch zu zerstören. Und je ausgeprägter diese narzisstische bis hin zu schon antisoziale Persönlichkeitsstruktur ist, desto heftiger wird das gemacht. Und das kann wirklich durchaus auch gefährlich sein. Das ist gar keine Frage. Es ist jetzt aber nicht so, dass das jeden Tag, also das passiert, aber es passiert nicht immer. Ja, also es ist nicht so, dass jetzt jeder Mensch, der so ein bisschen narzisstisch akzentuiert ist, den Partner oder Ex-Partner zerstört, ja?
Dafür braucht es schon eine recht ausgeprägte Pathologie, die schon in der Regel bei Menschen nur dann erfolgt, die auch die Merkmale von Persönlichkeitsstörungen erfüllen. Aber dafür braucht es auch eine starke Energie, um sowas umzusetzen, anstatt sich zu kümmern, irgendwie zu heilen, die Beziehung ist beendet und so weiter. Also, da braucht's ja viel, viel Energie bis hin zu fast krimineller Energie, um sowas umzusetzen. Höre ich aber natürlich in meiner Arbeit jeden Tag. Gerade Männer, die das mit Frauen machen. Wir haben jetzt gerade darüber gesprochen, also klar, ne, wir haben das angesprochen, wie kann man vermeiden, vielleicht überhaupt in so eine Beziehung zu kommen. Jetzt sind wir dahin gegangen, wie kann man, wenn man jetzt vielleicht auch länger, in so einer Beziehung ist, da aussteigen. Ich würde gerne mal, einmal differenzieren, was unterscheidet die Menschen, die daraus gut aussteigen können aus so 'ner Situation, von den Menschen, die damit sehr viele Probleme haben? Also, je traumatisierter du bist, je stärker du in 'ner Traumabindung bist, desto schwerer fällt der Ausstieg. Es ist wie aus einer Sekte auszusteigen. Bist danach ganz schön allein. Und du musst, darüber haben wir auch im letzten Gespräch gesprochen, du musst dir im Prinzip wieder deine Persönlichkeit entwickeln, ne? Das ist wie die Häutung, nur die Zwiebel. Du Mhm. musst erst mal diese ganzen toxischen Schichten von dir schälen, um überhaupt einen gesunden Kern bei dir zu finden. Der ist ja in jedem von uns da, ne? Jeder von uns hat einen gesunden Kern. Wir haben nicht nur traumatisierte Anteile, sondern wir haben auch gesunde Anteile, denke ich gerade an Verena. Ähm, Nur wenn die so verschüttet sind, spürst du die nicht mehr und hast im Zweifel auch gar nicht den Mut, ja, dieses Selbstbewusstsein zu sagen: „Ich Schluss jetzt, ich gehe“, ja? Das heißt, je traumatisierter du bist, je länger du in dieser Traumabindung bist, je abhängiger du bist, auch zum Beispiel materiell, desto schwieriger ist der Ausstieg. Ich sage immer zu jedem Menschen, auch zu den Frauen: „Ihr müsst eine Kriegskasse haben.“ Jeder muss ein eigenes Konto haben, jeder muss eigenes Geld haben, jeder muss immer die Möglichkeit im Leben haben, aus einem ungesunden Kontext gehen zu können, ja? Die Menschen, die es schaffen zu gehen, schaffen es, weil sie, ähm, verstanden haben, das ist das, was ich die radikale Akzeptanz nenne, dass sich in dieser Beziehung nichts mehr zum Positiven ändern wird, egal wie sehr ich mir Mühe gebe. Die das wirklich tief verinnerlicht haben. Die im Prinzip, ich sage immer, Hoffnung ist ein sehr wichtiges Prinzip in unserem Leben. Wenn ich am Berg hänge bei 20 Grad minus und hoffe, dass die Bergrettung kommt, dann rettet mir das im Zweifel das Leben, die Hoffnung zu haben. Wenn ich aber in einer ungesunden Beziehung die fünfte Schleife gegangen bin oder die zehnte, ne, von dem Lovebombing und dem Missbrauch und der Misshandlung und dann der Entschuldigung und der Versöhnung und dem wieder von vorne und dann verstanden habe: „Hey, das hat nichts mit mir zu tun. Ich kann mich hier so verbiegen, wie ich will, hier wird nichts besser.“ Wenn ich an diesen Punkt komme der radikalen Akzeptanz, dann kann ich die ersten Schritte machen, um zu gehen. Und dann brauche ich einen sehr klaren Plan, finde ich super wichtig. Also nicht aus dem Affekt heraus: „Okay, jetzt gehe ich“, sondern ich bereite das gut vor, ich baue mir ein gutes Netzwerk auf, ich baue mir gute Verbündete auf, ich bereite mich vor und dann kann ich gehen. Und dann muss ich sehr, sehr stark sein, weil dieser Suchtmechanismus, der wird versuchen, mich dahin zurückzuholen. Die Rückfallquote ist hoch, wie bei Sucht. Ich kann mir vorstellen, dass viele, Zuhörer vielleicht bei der Frage so 'n bisschen hadern: „Wann kann ich also, wann ist es so weit, dass ich wirklich nichts mehr tun kann, dass ich alles gegeben habe und ich sagen kann: „Okay, ich habe jetzt diese radikale Akzeptanz, dass es nicht mehr weitergeht.“ Ich kann mir vorstellen, dass viele 'n Problem damit haben, diesen Punkt zu finden und zu identifizieren. Wann ist dieser Punkt erreicht? Also, es gibt, glaube ich, nicht einen objektiv messbaren Punkt, sondern es gibt für jeden ein Gefühl von, ähm: „Ich kann das nicht mehr, will das nicht mehr, es reicht.“ Einige brauchen dafür sogar eine schwere Erkrankung oder körperliche starke Symptome, ja, um irgendwann mal sagen zu können: „Gott, jetzt bin ich dadurch sogar krank geworden, ich will das nicht mehr.“ Andere schaffen auch diesen Ausstieg nie. Das ist sehr individuell. Also, zum Beispiel, ähm, für mich ist ganz klar, wenn ein Mann jemals eine Beschimpfung unter der Gürtellinie mir gegenüber benutzt hätte, wäre ich sofort weg gewesen.
Also bei mir ist die Schwelle sehr niedrig, ja, also das reicht schon ganz wenig und ich weiß, nee, ja, geschweige denn, dass mich einer anfasst, also mich schlägt oder mir irgendwie mich schubst oder sowas, ja, oder etwas tut, was ich nicht will. Jetzt ist es aber nun so, dass wenn ein Mensch schon viel ungesunde Beziehung erlebt hat, dann gibt es bestimmte Dinge, die sind gewohnt. Wenn deine Mutter oder dein Vater schon immer gesagt hat: „Boah, du bist so ein Loser, so ein Versager, du bist so hässlich, du bist so dumm, du bist“ was auch immer, dann bist du das ja gewohnt, ja? Und dann ist es für dich normal, dass jemand dich nicht gut behandelt, weil du glaubst, es gar nicht verdient zu haben, ja? Das heißt, ab welchem Zeitpunkt fühlt es sich für dich nicht mehr erträglich an? Wobei ich immer sage, ich wünschte, die Menschen würden schon gehen können ab dem Moment, wo sie merken: „Oh, hier stimmt was nicht.“ Gestern hat mir eine Klientin etwas erzählt, was mich sehr, sehr, sehr berührt hat. Das ist ein Paar, das zu mir in Paartherapie gekommen ist. Die sind so Mitte 50, haben 4 Kinder und, vor einem Jahr oder etwas über einem Jahr haben die sich getrennt. Und er rief mich an und sagte, ich möchte gerne mit meiner Frau wieder zusammenkommen und wir würden gerne zu ihm kommen. Okay, und dann habe ich ja so ein bestimmtes Gefühl für Menschen, wenn die bei mir sitzen. Und ich habe gedacht: „So, bei mir läuteten alle möglichen N-Alarmglocken, die Narzissmus-Alarmglocken.“ Und ich habe die zweimal zusammen gesehen und dann habe ich gesagt: „Ich möchte jetzt gerne mit Ihnen beiden jeweils eine Einzelsitzung machen.“ Und dann kam sie gestern und saß zitternd auf meinem Sessel, hatte Blätter in der Hand, hatte aufgeschrieben ohne Ende und saß und hat gezittert wie Espenlaub. Ich habe sie erst mal beruhigt, wir haben gemeinsam geatmet und geguckt und dann hat sie eine Geschichte erzählt von unfassbarer Gewalt, die schon ganz, ganz früh in dieser Beziehung angefangen hat. Schon vor 25 Jahren. Von cholerischen Wutausbrüchen von diesem Mann mit Beleidigungen der schlimmsten Art dieser Frau gegenüber. Und ich habe zu ihr gesagt: „Warum sind Sie nicht beim ersten Mal gegangen?“ Und dann hat sie gesagt: „Weil ich immer geglaubt habe, dass wenn ich mich mehr anstrenge und mich besser verhalte, dass es dann aufhört.“ Es hat nie aufgehört, es ist immer schlimmer geworden, ja? Und das heißt immer: Was hast du für Erfahrungen gemacht und wie sehr bist du es dir wert, gut behandelt zu werden? Und sagst du: „Ne, sieh zu, dass du dein Wutthema mal in den Griff kriegst. Guck da mal hin“, anstatt zu denken: „Ich habe ja was Falsches gesagt und deswegen ist es richtig, ist es berechtigt, dass der so wütend wird“, ja? Also, ne, guck bei dir, ja? Wo ist dieser Punkt, an dem du und ich glaube, dazu braucht es oft auch Spiegelung durch Dritte, dass dir jemand sagt: „Sag mal“, ne, das weil hier kommen wir zu einem ganz wichtigen Punkt. Ein Grund, weshalb Menschen in diesen Beziehungen bleiben, ist Scham. Also, einer der Gründe. Ich werde ganz schlecht behandelt. Ich weiß das auch. Ich merke das auch. Also, was ist falsch bei mir, dass mich diese Person so schlecht behandelt? Und wenn ich es erzähle, oh Gott, das kann ich nicht erzählen. Ich schäme mich so dafür. Giselle Pellicot. Die Scham muss die Seiten wechseln. Menschen, die misshandelt werden, die traumatisiert sind, schämen sich. Und deswegen reden sie nicht darüber. Wenn man anfangen würde, das habe ich auch diese Klientin gefragt, wer wusste denn von diesen Dingen? Ja, niemand. Ich habe es meiner Mutter erst vor 2, 3 Jahren erzählt. Gottes Willen. Das heißt, sie haben das ganz alleine ja, und natürlich die Kinder, ne? Die bilden aber alle ein geschlossenes System wie die Suchtsysteme, ne, in denen alles hochfunktional nach außen, ne, funktioniert und innen drin passiert aber all das, die Sucht, der Missbrauch und so weiter. Und in dem Moment, in dem du aber den Mut hast, diese Scham zu überwinden, dann denke ich mal an Lukas Klaschinski, in seinem Buch „Fühl dich ganz“: „Ich schäme mich, also tanze ich“, ja? Er kann nicht tanzen, er geht in 'n Club, sagt so: „Jetzt hier mal, so. Ich schäme mich, also tanze ich. Ich schäme mich, also spreche ich darüber. Also vertraue ich mich meinem Freund Leon an und sage: „Leon, weißt du, mein Partner, der hat das und das gesagt oder gemacht oder getan.“ Und dann würdest du sagen: „Was, um Gottes Willen, das ist doch nicht normal, das ist doch nicht gesund“, ja? Und dieses sich vernetzen, zu sprechen,
die Scham wirklich die Seite wechseln zu lassen. Denn die Person, die dir Schaden zugefügt hat, ist die, die sich schämen muss, nicht du. Ja? Und deswegen möchte ich alle ermutigen, das ist auch das, was ich ja, deswegen bin ich ja so ein Fan von der Gruppentherapie und der Gruppenarbeit. Wenn die Menschen in meinen Gruppen sind, dann treffen sie Gleichgesinnte und trauen sich zu erzählen, was ihnen passiert ist, weil oftmals erfahren die sekundäres Gaslighting durch andere, die ihnen sagen: „Komm, ich bin auch verheiratet seit 20 Jahren. Das ist nicht immer alles rote Rosen. Jetzt stell dich mal nicht so an.“ Und schon denkst du: „Okay, dann ist es wohl normal, misshandelt zu werden oder geschlagen zu werden oder beschimpft zu werden.“ Dann ist es nicht, ja? Das heißt, findet den Mut, euch mitzuteilen und zu erzählen, was passiert. Einer Freundin, einer Selbsthilfegruppe, der Mutter, dem Vater, dem wem auch immer, weil das ist immer der erste Schritt zum Ausstieg oder ein wichtiger Schritt zum Ausstieg. Das, was du gerade gesagt hast, finde ich auch super wichtig, dass Freunde auch Feedback-Systeme sind. Also, Unbedingt. ähm, ich kenne, auch einige Menschen, die leider keinen Freundeskreis mehr haben. Nicht einige, ich kenne einzelne Personen, die keinen Freundeskreis mehr haben, auch aufgrund der Beziehung, Ja, weil der Partner Isolation. weil der Partner selber irgendwie keine Ja, Freunde hat und dann ja, hat das dazu geführt, obwohl die Person eigentlich 'ne super soziale Person ja. ist, dass sie auf einmal auch kaum noch Freunde hat, so mit Aber der das ist ja Zeit. eine der Instrumente, der Macht und Kontrollinstrumente ist, Ja, den oder die Partner zu isolieren, richtig. ne? Und dann sind die nämlich in der Situation, dass da Dinge passieren, die nicht in Ordnung sind und die Ja, bekommen aber nicht das ja, Feedback, dass es nicht in Ordnung ja, ist. So, ja, und deswegen finde ich den Punkt auch noch mal ja. ganz Da wichtig. hilft es natürlich auch so 'n bisschen heute vielleicht auch so 'n bisschen, wir verdonnern ja so oft Social Media, aber wir beide profitieren ja auch davon und wir Mhm. arbeiten ja damit. Und ich finde, da findet auch viel Aufklärung statt. Und es gibt viele Leute, die zu mir gesagt haben, ganz oft: „Hätte ich das, was ich auf Ihrem Kanal zum Beispiel höre oder was die Leute hier in Podcasts mit dir hören, hätte ich das schon vor 20 Jahren gewusst.“ Ja? Weil es gab auch vor einigen Jahren noch nicht dieses ganze Wissen. Man hat nicht drüber geschrieben, nicht drüber geredet, über diese ungesunden, toxischen, destruktiven Muster. Das fand im Verborgenen hinter den eigenen 4 Wänden statt. Ja? Das heißt, wir sind auch gesellschaftlich an einem Punkt, an dem wir besser, Scham begegnen können, indem wir besser offen über Dinge sprechen können. Und dann kommen Menschen wie eben Giselle Pelicot oder jetzt haben wir auch gerade noch so einen ähnlichen neuen frischen Fall in Deutschland, indem wir anfangen, aus der Scham rauszugehen und publik machen und erzählen, was uns passiert ist, ja? Weil nur so kann sich etwas daran ändern, wenn im Prinzip die Täter entlarvt und demaskiert werden. Vielleicht magst du kurz den Fall einmal erzählen, den du, auch vorhin schon kurz hier im Vorgespräch erwähnt hattest, den aktuellen Fall, wo helf mir noch mal kurz auf die Sprünge mit dem Namen. Wollen wir Namen nennen? Ist es okay? Ja, Ja, das ist ist ein okay. öffentlicher Ja, das ist ja Fall? 'n öffentlicher Fall, Ja, ja. okay. Colin Ullman Fernandes, sie nennt sich ja nicht mehr Ullman, sondern Colin Fernandes, die noch Frau oder Ex-Frau von Christian Ullman, sind ein bekanntes deutsches Paar. Sie war sehr früh schon, ich glaube, Viva-Moderatorin. Die ist also in Deutschland 'ne taffe, starke Frau, die sich auch immer stark gemacht hat für, Frauengerechtigkeit und eben gegen Missbrauch von Frauen. Und es ist hat sich herausgestellt, dass, Christian Ullman, also ihr Mann, jahrelang von ihr anonyme Bilder ins Netz gestellt hat, also Nacktfotos, Sexvideos, und sie nie wusste sie wusste, dass es solche Videos gibt über sie. Ich bin noch nicht so tief in den Fall Mhm. eingestiegen, weil es ploppte jetzt erst in den letzten 2 Tagen hoch und ich habe mich noch nicht so intensiv beschäftigt damit. Und sie wusste, dass es das gibt, aber wusste nicht, wer dahinter steckt und hat auch versucht zu recherchieren und es rauszufinden. Und irgendwie hat wohl ein Spiegel-Team, recherchiert und rausgefunden, dass Christian Ulmen dahinter steckte. Und er hat jetzt wohl sogar ein Geständnis abgegeben über einen Rechtsanwalt und hat mitgeteilt, dass er das Recht dazu hatte, weil das ist ja seine Frau, die gehört ihm und deswegen darf er machen, was er will, auch in Bezug auf, diese Videos und diese Bilder. Und er hat sich strafbar gemacht. Das sind Straftaten. Jetzt wird man gucken, was man beweisen kann. Aber er sieht sich im Recht, im Prinzip seine Frau virtuell zu vergewaltigen. Und hier sind wir auch in einem Bereich,
von, würde ich sagen, hochgradigem ähm, Narzissmus und auch noch viel, viel weiter. Also hier sind wir im Bereich von also Ferndiagnosen Mhm. machen wir nicht, aber hier bewegen wir uns im Rahmen von einer gefährlichen Psychopathie und noch mehreren anderen Dingen dazu. Und hier macht jetzt Colin Fernandes, sie macht es richtig. Sie geht damit an die Öffentlichkeit. Und das, was ich mir jetzt wünsche, ist nicht nur Solidarität der Frauen für sie, sondern auch der Männer. Das ist das, was wir brauchen. Und die Trennung Mhm. der beiden erfolgte, weil, ne, es wird ja immer offiziell gesagt, unüberbrückbare Differenzen uns auseinandergelebt. Da wird's das wird, ne, da gibt's 'ne Vorgeschichte dazu, die damit zu tun hat, ja? Und das ist, also, ich war vollkommen fassungslos, als ich das gestern Nachmittag oder gestern Abend zum ersten Mal gehört oder gelesen habe. Ich dachte: „Um Gottes Willen", ja? Aber dieses Grauen Was hat dich ist nicht was ungewöhnlich. hat dich so wirklich fassungslos gemacht? Weil du hast ja schon viele Fälle auch mitbekommen als Therapeutin. Was hat dich daran wirklich fassungslos gemacht? Also, am allermeisten macht mich immer fassungslos, dass Männer glauben, dieses Recht zu haben. Das habe ich noch nie gehört, dass eine Frau sowas gesagt hätte über einen Mann. Also, das ist meine Frau, also habe ich das Recht, sie zu benutzen, körperlich auch. Ähm, und dieses ich stelle Bilder meiner Frau ins Netz, also in die also diese unfassbare Beschämung. Ich frage mich, das wirst du jetzt vielleicht auch nicht wissen, ähm, du hast gerade gesagt, die Bilder waren im Netz und sie hat sich gefragt, wo die herkommen. Sie wusste, ich kenne die Ja, Hintergründe nicht tatsächlich. mhm, Sie wusste, also im Netz kursierten Bilder von ihr, ich glaube sogar ohne Gesicht oder irgendwie sowas in ja. der Art. Und sie wusste aber, dass es dabei um sie geht, und sie wusste aber nicht, wo das herkam, und hat auch jahrelang mit ihrem Mann drüber gesprochen. „Wo kommt denn das her? Wo kommen denn diese Bilder von mir her?" Ja, keine Ahnung, ja? Also, ich will mich ja auch nicht zu weit aus dem Fenster lehnen, Mhm. weil ich habe mich damit so wenig Nur als beschäftigt, aber Beispiel, der ja. Hintergrund ist einfach, also das ist, und wie kann man einen Menschen so entwerten? Das Ja. ist immer narzisstisch, Und weil das dem ja, liegt genau. ja die Und das ist Entwertung auch noch der anderer ganz inne. alte Ja, patriarchalische Gedanke. ja. Das ist ja, früh ich kenne da jetzt nicht die genauen Daten, aber bis vor Kurzem waren ja auch noch gesetzlich ganz andere Die Vergewaltigung in der Ehe war bis in richtig, die ja, und 90er das sind halt Jahre in Deutschland erlaubt. richtig, und das sind ja Ja, die ganz alten toxischen patriarchalischen Gedanken der ja, Männer, die noch immer teilweise in der Gesellschaft sind. Und ja, dann wundert man sich, wenn so was passiert. ja. Aber das ist halt dieser Gedanke, der abgebaut wird, Gott sei Dank, aber immer noch Ja, leider aber nicht, weil es gibt ja, jetzt hast du diese YouGov-Studie gelesen oder von der gehört? Das irgendwie kam letzte oder vorletzte Woche raus. Also ein erschreckend großer Anteil junger Männer heutzutage in Deutschland ist der Meinung, dass die Frau ihm unterlegen ist und dass die Frau ihm gehorchen soll und sich unterwerfen soll. Insbesondere unter den 20 bis 30-Jährigen. Da habe ich nicht schlecht geschluckt, ja? Also, ähm, wir haben jetzt wieder eine Umkehrung. Das hat jetzt vielleicht auch heute gar keinen Raum hier, aber mhm. wir haben gerade einen Backlash, ja? Feminismus, viele Jahre. Wir haben als Frauen gekämpft für unsere Rechte, und jetzt kommen die Männer und fühlen sich benachteiligt, weil wozu sind Männer eigentlich überhaupt noch da? Frauen können doch eigentlich jetzt heute alles alleine. Und jetzt fühlen, das hatte doch Björn Süfke, hat er auch Ja, dazu was richtig. gesagt. Das war ja auch so Ja. interessant, ne, dass die Frauen einen Emanzipationsvorsprung hatten, hatte Mhm. er gesagt. Da habe ich Ja. gesagt so: „Ne, kein was? Hä, Mhm. Quatsch." Aber das ist der Punkt. Frauen haben sich weiterentwickelt, um etwas zu erreichen, und Männer haben Dinge verloren, die ihnen früher automatisch zustanden. Ja? Ja, ich finde es jetzt auch gar nicht schlimm, dass wir da jetzt noch mal gesellschaftlich draufblicken, weil das Ja. ist ja schön ist zum Abschluss. Ich würde es aber gar nicht als verloren betrachten, sondern es ist etwas, was ihm ja selber schadet, aus meiner Ja, ja, Sicht. aus Also, meiner deswegen Sicht würde ich es auch, nicht als ja? verloren, Aber also viele betrachten es so, ne? Dieser Sven, wie heißt der? „Toxische Männlichkeit", das Buch. Sven B., ich habe vergessen mhm, immer den Nachnamen. Der hat in diesem Buch ganz klar analysiert, wie sehr sich die Männer selbst damit schaden und ja, dem Männertum
durch dieses jetzt wieder erstarkende Toxische, Ich ja? finde, was halt ein Irrtum ist das auch so absolut getrennt zu betrachten, Mann und Frau. Absolut, Ich absolut. komme aus einer Frau. Also, ich Ja, bin in einer Frau ja, gewachsen. So, wir ja, gehören alle zusammen und ja, wenn solche Systeme bestehen, dann vergiftet das ja das ja, ganze System, aber du nicht nur bist eine Seite und was ja. mich immer stört, ist diese krasse Trennung. Ja, mich auch. Vor allen Dingen, weil Yin-Yang, Ja, ja? Wir haben in uns männliche und weibliche Anteile. Ich habe starke männliche Anteile, ja, die lebe ich ja auch in meinem Beruf, in meinem Tun. Du hast weibliche Anteile, ja? Wir entstehen aus einem Mann und aus einer Frau, aus diesem Zusammenspiel. Und ich finde es so ein bisschen enttäuschend und frustrierend, weil eigentlich wären wir jetzt an einem Punkt, an dem wir miteinander, ja, weil wir brauchen einander, ja, Männer und Frauen und wir als Menschheit. Und ich finde es so enttäuschend und ich würde so gerne das auch genauer verstehen. Warum geht es jetzt so, macht es jetzt so eine Rolle rückwärts, anstatt dass wir sagen, ey, das ist doch wundervoll. Wir können Männer wie Frauen, wir können alles, wir dürfen alles und wir möchten es auch gemeinsam. Ja, so. Aber Patriarchat ist vielleicht doch noch zu stark in uns verwurzelt. ein Problem, das ich auch noch gesellschaftlich sehe momentan, ist ja, okay, es ist ja gut, dass wir jetzt in der Tiefe auch über Sachen sprechen. Ich hatte jetzt auch vor Kurzem mit Verena und Susanne noch mal im Podcast, ne? Der Traumabegriff zum Beispiel war auch ein starkes Buzzword in letzter Ja. Zeit. ADHS, Ja, all diese Narzissmus, Diagnosen, Trauma, ADHS, Narzissmus, Trigger, all genau, diese, ja? richtig, ja. Ja, Und es ist gut, dass wir das haben und es ist gut, dass wir darüber sprechen im Podcast, ja, auf Social Media und so weiter. Aber ja. das führt auch gleichzeitig zu einer anderen Dynamik, dass, Laien diagnostizieren. Und das führt aus meiner Oder Sicht sich selbst diagnostizieren zum Teil auch auch und andere, ne? genau, und das Mhm. führt wiederum Ja, dazu, denke ich, dass auch vielen Dingen keine Chance mehr gegeben ja, wird, was auch wieder die Oberflächlichkeit ja, nährt. ja, ja. Was machen wir denn jetzt damit? Ich glaube, das gar nichts tatsächlich, weil es ist 'n Prozess. Ja, Wir kommen aus meiner Perspektive aus 'ner Unwissenheit. ja, Also, es gab diese ja, Begriffe nicht. ja. Jetzt sind wir grad in einer Zeit, wo diese Begriffe durch die Gegend geschleudert werden und ich hoffe, dass der Prozess dahin geht, dass wir sensibler damit umgehen und auch aufhören, Mhm. so stark zu labeln und zu trennen, weil das hat auch alles sehr viel mit Trennung zu tun, aus Und für meiner mich Sicht. ist das mit dem Labeln und dem Trennen ist eigentlich das Fundamentale, weil wenn wir das nicht tun, wenn wir weder trennen noch labeln, ja, dann können wir offen sein für die Begegnung mit dem anderen. Richtig. Sowohl mit dem anderen Menschen als auch zum Beispiel mit einem Thema, dem wir kontrovers gegenüberstehen. Ja? Dann kann ich ein Streitgespräch, ein konstruktives führen mit einem Menschen zu einem Thema, indem ich sage, wir begegnen uns. Ja? Und da, wo diese Begegnung vielleicht, ne, wo diese Begegnung stattfinden kann, bleibt für das Toxische, das Destruktive eigentlich gar kein Raum mehr. Deswegen, wir haben ja auch darüber vorhin gesprochen, in diesem Podcast etablieren wir gerade auch ein paar mehr Diskussionsrunden aus dem Grund, weil ich auch das Gefühl habe, oft wird so aus der Ferne ist man dann befeindet, Ja, so. genau. Aber Ja, anstatt mal zusammenzukommen an den ja, Tisch und mal zu reden: „Okay, das ist meine Perspektive, das ist ja, deine Perspektive.“ Und meistens ist es dann so, man findet auch immer Konsens. ganz Man genau. findet auch immer Konsens Genau. und gerade über diese krass getrennten Wege, Ja, die mal zusammenzubringen und auch mal zu sagen: „Okay, so und so, ja. Es gibt die beiden ja, Perspektiven. Wahrscheinlich sehen wir auch in beiden Perspektiven 'ne Wahrheit ja, irgendwo, ja, so. ja. Und Verständnis zu haben. Wir sind uns einig. Britta, am Ende des Podcasts stellen wir mal dieselbe Frage. Stell dir vor, wir könnten jetzt eine Nachricht anonym an die Menschen schicken mit einem Satz, den sie alle lesen werden. Welcher wäre das? Erkenne dich selbst, weil der Schritt danach ist, erkenne die anderen. Aber wenn du dich selbst erkennst und damit meine ich mitfühlend deine Geschichte verstehst, dann kannst du heilen. Britta, wo können die Menschen dich finden?
auf Instagram, unter www.brittapapai.com und, ich habe auch ein bisschen was vorbereitet für die Hörer. Ähm, Verlinkst du dann in den Shownotes einen kleinen was Kleines zum Ausprobieren, um mal zu gucken, wie ist denn meine Beziehung so ein kleiner Test mit dann ein paar Tipps und Unterstützung, für die, die vielleicht jetzt heute gemerkt haben: „Oh, meine Beziehung ist vielleicht doch nicht so gut.“ Ja, und da gibt's ja mein Buch, „Verkappte Narzissten, wie wir sie enttarnen und in die Macht nehmen.“ Und ich arbeite mittlerweile fast nur noch mit Gruppen, eben damit sich Gleichgesinnte finden und eben diese Scham überwinden können, aus den ungesunden Beziehungen rauskommen können. Und ich bilde mittlerweile auch aus andere, Coaches, andere Berater, Therapeuten und Menschen aus dem familienrechtlichen Kontext, damit sie diese ganzen ungesunden Dynamiken und vor allen Dingen auch diese Traumabindungsthematik besser verstehen können. Genau, und vielleicht nutze ich auch mal hier die Gelegenheit zu sagen, dass wir demnächst auch zusammen auf Tour sind. Also, Ja, wir machen großes einen Kino, einen Live-Podcast, großes Kino. genau, wo wir auch ganz interaktiv mit euch das zusammen machen möchten und euch auch auf die Bühne holen möchten, das Toll. mal teilweise auch von Britta vielleicht eure Storys mal ein bisschen einordnen Ja, lassen da freue ich möchten. mich total drauf. Das Genau. ist großartig, ja. Ihr findet die Links zu Britta in der Beschreibung. Britta, vielen lieben Dank, dass du heute noch mal hier warst zum zweiten Mal. Es ist mir immer eine große Freude, dich hier zu haben. Ich danke dir von Herzen. Es macht mir so großen Spaß. Danke, Leon. Danke.